Hallo zu einem neuen Tutorial. Heute zeige ich euch, wie man beim Apple Webbrowser Safari Add-ons installieren kann. So, dazu gehen wir hier einmal rechts oben auf das Zahnrad, einmal mit links draufdrücken, dann auf Safari Erweiterung. So, jetzt hat er das fertig geladen. Ist auch wie überall nach Kategorien sortiert. Wenn ihr etwas dann gefunden habt, was installiert werden soll, einfach auf Install Now drücken. Dann installiert ihr das Ganze. Das dauert einen kleinen Augenblick. So, jetzt ist es installiert und hier oben habt ihr dann das Icon dafür. Könnt ihr noch die Einstellung machen. Ja. Und das war so einfach installiert werden als uns bei Safari. Gut, ich bedanke mich fürs Zuschauen und bis zum nächsten Tutorial.